ich schon wieder bei der Einfahrt raus. Naja. So, hier bin ich am Rande des Schwarzwald. Also, weiß nicht, ob das schon per Definition der Schwarzwald ist, aber hier sind die ersten großen, dunklen Nadelbäume. Das ist für mich so der Schwarzwaldanfang. Und hier Tanke, nochmal kurz die Luft aus dem Tank gelassen. Ja, wir schreiben den 2. Januar 2022 und ich fahre heute eine Runde, um sicherzustellen, dass dieses Jahr nicht oder gleich mal richtig losgeht mit Motorradfahren und nicht so wie letztes Jahr viel zu wenig gefahren. Es waren keine 3000 Kilometer das ganze Jahr über. Das ist total unter meinem Standard. Und deshalb läuten wir das Jahr ein mit einer kleinen Schwarzwaldtour. Ich habe als Ziel mal die Hornisgrinde eingegeben. Ja, allzu weit in Süden wollte ich nicht. Wird ja immer noch so früh dunkel. Ist ja auch mitten im Winter. Allerdings 9 Grad und es soll bis zu 13 geben. Ja. Und ich habe ja hier meine Griffheizung. Hier sieht man sie vielleicht. Wenn man genau hinschaut, ist das Symbol. Und man fühlt sie auf jeden Fall. Sehr angenehm. Ich habe sogar extra die normalen, also nicht die Winter, sondern die normalen Handschuhe auch noch dabei im Rucksack. Und die werde ich nachher mal ausprobieren. Weil ich weiß nicht, wie luftdurchlässig die sind an der Oberseite. Wenn sich das in Grenzen hält und von unten vom Griff her schön warm kommt, dann kann ich mir vielleicht diese Rankenhandschuhe da sparen, mit denen man einfach viel zu wenig Gefühl hat, so für die Kupplung, fürs Gas allgemein. Deshalb ist noch ein kleines Experiment, das ich heute machen will. Die Griffheizung habe ich mir beim großen Service, den ich im Dezember habe machen lassen, einbauen lassen. Also Original Ducati mit Integration hier ins Menü. Mal kurz zeigen. Genau, hier Heated Grips, Medium. Wenn man da drückt, dann kann man hier noch auf High stellen oder auf Low oder auf Off eben. Medium passt mir ganz gut. Ja, und dann sieht man da rechts oben über der Traktionskontrollenanzeige, Fahrmodusanzeige noch dieses Symbol des beheizten Griffs. Und damit bin ich eine kleine Tour gefahren vor ein paar Tagen, nur um sie mal auszuprobieren. Das hat richtig gut funktioniert. Also so die Hausrunde. Und dann, ja, ich glaube, sonst hätte ich die Tour heute auch nicht gemacht. Also ich sehe die Heizgriffe schon so ein bisschen als Saisonverlängerer.
Okay, das war shit. Bisschen zu weit in Schräglage gekommen. Voll Panik gekriegt, als der Fuß auf der Straße geschliffen ist. Warum eigentlich? Ist mir doch früher schon öfters passiert. Aber dann gerade nochmal. Ja, zum Wetter. Sieht ja jetzt nicht so mega burnermäßig aus, aber es soll noch aufreißen. Also da, wo ich hinfahre, wenn ich dann da bin, soll es wolkenlos sein. Das glaube ich auch erst, wenn ich sehe, aber laut DWD-App kann man ja so schön diese Kartenansicht machen und dann da Niederschlag und Wolken einschalten. Und das mit der Wolkenbedeckung hat letztens auch schon mal gar nicht schlecht funktioniert. Und da verlasse ich mich jetzt einfach mal drauf. Also, regnet soll es sowieso nirgends im ganzen Südwesten von Deutschland. Aber es soll sogar noch richtig schön werden. Und da freue ich mich drauf. Ja, 10 Grad hat es jetzt auch schon. Wir ist hier alles so nass. Jetzt soll es eigentlich seit Tagen nicht geregnet haben. So viel zum Wetterbericht, ne? Ah, das ist doch herrlich hier. Leere Straße. So ein Kärchen da rechts. Das ist das, was mir die Energie zurückgibt. Dieses Gefühl, durch die Pampa zu cruisen. Natürlich sieht es im Frühling oder im Sommer oder im Herbst also eigentlich immer schöner aus, aber trotzdem, das ist schon gut so. Die Heizgriffe haben sich jetzt schon gelohnt. So, das sage ich nach 200 Kilometern mit Heizgriffen. Tiefnebel. Und es wird irgendwie frisch. Ja, auf einmal hat es nur noch 6 Grad. Gerade hat es noch 10. Das merkt man dann. Muss ich etwa die Heizgriffe auf High stellen? Nee. Hände sind noch gar nicht kalt. Du merkst eher so an den Füßen und so am Hals. So ein bisschen reinzieht. Ich bin ja so ein Halstuch-Schal-Muffel. Was ist denn jetzt das hier wieder für eine komische Konstruktion beim Kalimoto? Warum soll ich denn da? Der will mich doch verarschen. Ich fahre jetzt hier nach Norden. Muss mal anhalten. Gucken wir doch mal, was will der denn hier machen? What? Sag mal, also das ist wohl echt ein bisschen eine Verarschung, oder? Da sind sonst keine so komischen Schlenker drin. Ist mir auch vorhin nicht aufgefallen, dass da irgendwie so ein totaler Quatsch drin gewesen wäre.
Ja, ich überspringe das jetzt einfach. Mal gucken, was passiert. Weil ich wollte jetzt eigentlich nicht extra nochmal eine Ehrenrunde durch Kalf und das andere Kaff da drehen. So ein Quatsch, echt. Mal gucken, was passiert. Neuberechnung. Naja, jetzt ist der Scheiß weg. 14 Kilometer gespart. Vor allem, das wär jetzt eher irgendwie kein Spaß gewesen. Das war durch Kalf. Durch 2 Städte durch. Oder Käfer. Also manchmal, Kalimoto. Genau hier habe ich mich doch mit dem Mesonix getroffen. Am Bahnhof da drüben. Ja, doch, frisch. Jetzt bei den 6 Grad. Jetzt wird es noch so feucht-kalt durch diesen Nebel, Wolken, Watte-Dings. Oh, billiger Sprit. Also billig, in Anführungszeichen. Aber es wird jetzt wahrscheinlich so bleiben. Macht ja auch Sinn. Hier. CO2 muss kosten. Oh, hier ist wieder angenehmer. 10 Grad. Das merkst du echt. Regnet es jetzt hier oder was? Ich glaube, ich spinne. Wo kommt denn das Wasser her? Da oben sind doch überhaupt keine Regenwolken. Also so war das eigentlich nicht geplant. Nee, nee, nee. Schnell weg hier. Schnell weg hier. Ich will jetzt nicht nass werden. Ich muss schnell weg hier. Ich habe keinen Regen eingeplant. Ne. Gar keinen. Ich tue jetzt einfach so, als ob es nicht regnet. Ich fahre einfach weiter. Weil ich kann es jetzt einfach so nicht akzeptieren hier. Ne, kann ich nicht. Das hört jetzt auf, bitte. Es wird halt nicht wirklich besser. Im Gegenteil. Hier schifft's halt auch einfach. Scheiß, ey. Jetzt erstmal die Lage checken. So. Also kurze Pause. Regen hat sich verzogen. Ja, ich habe auch gerade mal mit dieser dürftigen Internetverbindung hier, Edge, hat ungefähr so lange gebraucht wie
wie's Essen. Habe ich mal geschaut, wie es jetzt auf der Wetterkarte aussieht. Und tatsächlich dieses kleine Regengebiet, das ich jetzt voll mitgenommen habe, hat sie jetzt verzogen. Und ich habe keinen Grund zur Annahme, dass das jetzt so blöd weitergeht. Ich habe jetzt auch, wie vorhin gesagt, die Sommerhandschuhe rausgeholt, weil Griffheizung. Und ich probiere das jetzt mal aus. Die anderen waren noch ein bisschen nass, also jetzt nicht so, dass es ein Problem wäre, aber gedacht, warum nicht? So. Oh, das fühlt sich so viel besser an mit den Handschuhen. Wer hätte es gedacht, jetzt war ja noch ein Sonnenvisier. Ja, doch frisch an den Händen. Ja, aber die Heizung ist auch noch nicht wirklich an. Und auf High habe ich sie auch noch nicht eingestellt. Zwei Gründe. Also machen wir die mal auf High. So. Ja, also jetzt wird es warm bis sehr warm an den Händen, aber halt nur in der Handfläche, Innenfläche. So, also ich würde mal sagen, als kompletter Ersatz für Winterhandschuhe taugt so eine Griffheizung nicht. Es ist nämlich an den Fingern vor allem doch schon noch knackig kalt ist hier bei 8 Grad. Ist mehr eine Ergänzung. Ja, aber ich wechsle jetzt wieder. We sang a song from the 70s. You talked to me like a melody, and we were dreamers chasing the sky. I just wanna throw back when I used to know that you and I were co-stars. Oh my, my, my. I just wanna go back to the magic moment when I used to know that you're my, my, my. Oh, she's got that, you know what? She's got that. Oh my God, need a throwback when I used to know that you and I were co-stars. Oh my, my, my. We sang a song from the 70s. You talked to me like a melody, and we were dreamers chasing the sky. So high, yeah. We danced along to an evergreen, still in my head like a symphony. Oh, we were dreamers chasing the sky. I just wanna throw back when I used to know that you and I were co-stars. Oh my, my, my. I just wanna go back to the magic moment when I used to know that you're my, my, my. Oh, she's got that, you know what? She's got that. Oh my God, need a throwback when I used to know that you and I were co-stars. Oh my, my, my. Oh my, my, my. We
sky. She got hair like gold and eyes like the summer. Danced all night to Carlos Santana. Stole my heart, dreamed like no other. High, so high, so high. She got hair like gold and eyes like the summer. Danced all night to Carlos Santana. And we were dreamers chasing the sky. Das ist 50. Jetzt habe ich was entdeckt, was im Winter besser geht. Kleinere Strecken wandern in voller Montur. Man schwitzt nicht so schnell. Das ist im Sommer immer sehr unangenehm. Naja, ich bin jetzt auf jeden Fall auf dem Weg rauf auf die Hornisgrinde. Und wenn wir dort mal die Türmchen anschauen. Und einen Turm ganz im Speziellen. Jetzt ist es ein bisschen mehr Schnee geworden. Und ich merke, dass meine Motorradstiefel nicht so wirklich als Schneeschuhe geeignet sind. Bismarckturm auf der Hornisgrinde. Ganz schön was los. Auch viel Wind. Ich weiß nicht, ob ihr mich versteht. Ja. Ich gehe gleich mal hoch. So, ich glaube, jetzt ist frei. Steige ich immer hoch. Up we go. Immer noch volle Montur. Rem ist auch mit. Mr. B. So, ich trete die Rückfahrt an. Meiner kleinen Ausflug an Mummelsee, Hornisgrinde.